Was geht Leute, mein Name lautet's Danny, tschüss, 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 willkommen zu The Impossible Game. Nachdem wir Level 1 und Level 4 endlich geschafft haben, machen wir uns auf den Weg zu Level 3 und danach Level 2, wenn wir Level 3 irgendwann schaffen sollten, denn das soll sogar schwerer sein als Level 4. Übrigens, ich hab schon ein bisschen vorher geübt, also erzählt's bitte euren Eltern, ich sollte halt nämlich 5 Versen. Los geht's und viel Spaß. Ich mag die Musik von Level 3 sehr gerne, auch wenn sie nicht besser ist als die von Level 1, aber es gibt gar keine Musik, die besser ist. Besser ist. Tut mir leid, dass ich mich aufrege, aber ich nerve mich, wenn ich gleich am Anfang so blöd sterbe, nur weil ich nicht alle steif gehalten habe. Ich laufe durch die Lüfte, das war ziemlich unlogisch, aber egal. So Leute, jetzt wird's Gas, jetzt gibt's Gas, jetzt gibt's Gas und los geht's. Pam, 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 yeah, 3, 2, 1, ah, ich bin Hafe, viel Fan, ja man, das ist mein Vorbild. Endlich spielen wir Level 3, die Musik ist wirklich geil, easy, locker, flockig, schaffen wir das, dieses Level shit. Ich muss sagen, dass der Anfang ziemlich schwer ist bei Level 3. Ich muss sagen, dass der Anfang ziemlich schwer ist bei Level 3. Vollem, wenn die 3 Zacken da sind, das sind kleine Spacken, aber egal. Und jetzt geht es wieder los. Papa, tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Okay, jetzt geht's wieder los. Okay Leute, halten alle steif. 3, 2, 1. Tam, pam, pam, springe durch die Lüfte. Dieses Spiel ist das Beste, was ich jemals gespielt habe. Mein absolutes Lieblings-Indie-Game. Die Musik und dieses Spiel ist so geil Ich muss nur diese drei Zaken da überwinden Und dann ist es so einfach Aber keiner wird mir glauben Denn ich bin keine Ahnung Auf neues, auf neues, auf neue SSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSSS Ich schätze mal, ich werde lange brauchen Bis ich das endlich hinbekomme Bin mir aber nicht ganz sichtiger, kann mir das vielleicht irgendjemand sagen Nicht springen, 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 nicht springen, springen, springen Nicht springen, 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 ich hab es gerade geschafft Ja, Mann, und ich bin mal wieder tot Meine Nachbarin hält mich für behindert, das ist aber gar nicht so schlimm Denn ich bin ja wirklich behindert, Kindert, oh mein Gott Denny, komm schon, du musst es endlich schaffen, packen nicht, Mann Okay, jetzt muss ich denny, ich muss konzentrieren, konzentriere dich, bitte Konzentriere dich, konzentriere dich, konzentriere dich, Konzentration ist das wichtigste Wenn du so ein Spiel spielst, dann das ist dann einfach Konzentrant Konzentration Konzentration in meinem dennoch Pam, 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 Pam Ja, Mann, Ja, Mann, Ja, Mann, Ja, Mann Denny, mach so weiter, du bist der beste Du, Ich bin einzuk ук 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 Ich kann einfach nicht aufhören, dieses Spiel zu spielen Es macht mich so süchtig, verdammte Scheiße Ich bin schon für so 14, das ist eigentlich gar nicht so viel Aber es kotzt mich in letzter Zeit einfach nur an Denn es nervt mich, wie ich nicht weiterkomme, Mann Wir haben Level 1 und Level 4 endlich gepackt Und jetzt wird es Zeit, um Level 3 auch noch zu schaffen Ja, man, jetzt geht's weiter, Mann Leute, glaubt an mich, ihr müsst nur an mich glauben Dann können wir es endlich zusammen schaffen Wir müssen zusammenhalten Gebt mir eure Hand, gebt mir eure Hand Gebt mir eure Hand, ihr habt mir eure Hand endlich gegeben Denn ihr seid die Bestenюда auf der Welt Oh, mein Gott, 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 oh, man Ich bin echt sauer, aber ist nicht so schlimm Dieses Spiel geht mir schon lange auf den Pisser Können manche verstehen, ich geb mir richtig Mühe zu singen Ich sollte zu DSDS gehen, dann gewinnen und dann wieder nach einem Tag vergessen werden, wie alle anderen wieder waren Und jetzt hüpfe ich wieder über die Wolken, ich meine natürlich, da sind Vierecke Oh mein Gott Ah, ein paar Leute fragen mich, wieso ich keine Flaggen setze, das hat alles seine Gründe, könnt ihr mir vertrauen Wenn ihr die Flaggen setzt, dann kommt keine geile Musik Oh mein Gott, oh mein Gott, ich bin wieder in den Lüften, ja man, ich freue mich so sehr, dieses Spiel macht mich so glücklich Nicht vergessen zu springen, die Dreiecke sind deine Feinde, denn ich springen, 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 nicht springen Ja man, wir sind wieder so weit gelandet, nicht springen, nicht springen, nicht springen, na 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 Du machst das oh mein Gott, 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 Oh mein Gott Oh man, Danny Du bist glatt am verzweifeln, du willst es doch nur schaffen gerade warst du schon so weit ich bekomme gar keine Luft mehr wenn ich versuche zu rappen und das stellt mir nicht etwas Versuch 19 versuch 19 ist die Zahl? Das der voll verdammte Scheiße 19 ist die beste zahl der ganzen Welt Ich fühle mich so, wenn ich diese Musik höre wie ein Bauer Das klingt komisch, ist aber so Springen, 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 springen über drei Zocken, easy, locker, Glockis Einfach jetzt wieder springen, nicht springen Und springen, springen, das macht was ja das Spiel ist Nicht springen, nicht vergessen, Danny Wir sind wieder ziemlich weit gekommen Ja, oh mein Gott, oh mein, oh mein Gott Fuck, fuck, fuck Okay, Leute, glaubt an mich Bitte haltet alle steif Das wird jetzt der Erbvorletzte Versuch endlich, ist es soweit Das hat sich gereimt Danny, nicht schlecht, Danny, nicht schlecht, Danny Du bist der beste Reimer auf der ganzen Welt Easy, locker, Flocki, springe ich durch die Lüfte Und springe dann mal wieder nicht Jetzt mal wieder Und jetzt muss ich die drei Zacken überwinden Das ist ziemlich einfach gerade Wieso singe ich eigentlich während Mann, immer dieselbe Stelle Okay, das wird jetzt der letzte Versuch sein Ich bedanke mich für zu Ende Schauern Und euren sexy Bewertungen Ihr seid die besten, ja Mann Ihr unterstützt mich so sehr Wir schaffen das jetzt Okay, ein Versuch noch Okay, ein Versuch noch Okay, okay, warte Sagen wir bis Level 30, okay Dann höre ich wirklich auf Schatz Mann, ich darf wieder nicht am Anfang sterben Oh nein Bin ich dein Ernst, oder? Nee Oh man Nicht bitte Jetzt nicht Danny, konzentrier dich Ein Versuch noch Oh man, nein Komm schon, Danny Du darfst nicht sterben Nicht jetzt Sondern Wenn du das Level endlich gepackt hast Dann darfst du meine Wege sterben Dann darfst du alles tun Was du willst Dann darfst du jeden Wengen Ja Mann Oh verdammte Scheiße Ein letzter Versuch, okay Ein letzter Guck mal, ich habe gesagt bis Level 30 Das ist noch Level 30 Also zählt das noch Okay, ich bedanke mich, dass du eine Schau Und wenn es dir gefallen hat Klickt dann einfach den Daumen nach oben Button Außerdem schreibt in die Kommentare Wie lange denkst du, als würde noch dauern Bis Level 30 ich habe Und ich vergesse nicht, meinen Kanal zu abonnieren Um nie wieder in Zukunft etwas auf diesem Kanal zu verpassen Und dann sage ich nur noch 3, 2, 1 Tschüss Das Auto Ich verpiss mich mal lieber hier Bevor mich das Auto anreift Man weiß ja nie Ich verpiss mich mal als Autos Ich will nicht wissen, wie wie aus meine Haare aussehen Ist ja auch egal Hier geht es nicht um Aussehen Okay Leute, ich war dafür, dass wir uns ein bisschen mehr beeilen Denn ähm Ich habe keinen Bock, mir jetzt außen zu sehen